Fünf, Vier, Drei, Zwei, Eins Alter, immer dieses langsamer Werden, Digga, wie du einpennst, ey Mach nochmal, mach nochmal vernünftig Fünf, Vier, Drei, Zwei, Eins Perfekt! Das war total hinterhergehangen Hallo und herzlich willkommen bei TZ! Zubash! Und wir kommen hier zur nächsten Pro-Club-Aufnahme Benji, du bist jetzt mal still, weil wir hier anmoderieren Wir hauen hier Du bist jetzt still, du bist jetzt still Eine neue Pro-Club-Folge raus Es läuft aktuell bei mir, muss ich sagen, sehr gut Timo war ja letzte Woche Ja, es läuft einfach pervers, Mann, weil ich hab eigener Merch an Weil Timo ist so ein bisschen... Ja, ich weiß noch, seitdem er wieder da ist, Jungs, was meint ihr? Mit Timo, was machen wir da? Ahhhh Der macht, der macht schlechte Stimmung und denkt immer, er wär hier der, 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 der Chefkoch Äh, kannst du Benji wieder raus, Echter, Wollten haben, bitte? Äh, Benji, sorry, ich werd dir sonst geschlagen Musst dich leider rausschmeißen, Digga, ja Benji, sei jetzt still Ich werf dich auf den Grill TZ ist zu schlecht Ich werf mit euch auf Hecht Auf euch ein Hecht Ah, okay, doch, der war scheiße Scheiße Ey, Jungs Warte, Jungs, alle zusammen Warte Eigene Merch an Es schlägt immer noch Es schlägt immer noch Das kann immer erst, Mann Hahahaha Alles klar, Jungs, ihr wisst Bescheid Ich würd sagen, wir gehen ins erste Spiel ran und dann sehen wir uns Es geht in den Aufstieg Aber dann geht es immer in den Aufstieg Es interessiert keiner, Bro Oh, jetzt bin ich ja gespannt, wenn TZ alle spielt Schlechter wie bei dir kann es ja nicht werden Ja Spielen wir gegen die Flamingos von den Trikots her hier Und geh, Junge Ich hab aber gehört, die haben einen guten Song gemacht, die Flamingos Was Alter, Passiver verteidigen geht aber auch nicht Ja, du musst halt bis zum Ende, musst dir das rauslegen, Alter Der hat auch Angst vor Timo gehabt So wie jeder hier eigentlich in der Crew Der hat Angst vor dem schwarzen Mann und das bin ich mit den roten Haaren Jungs, lass doch mal auspacken, dass wir einfach nur gedemütigt werden Wir dürfen uns so, weißt du, wie so Weißt du, wie so Filme, Alter, wo ein Chef kommt, Alter Wir müssen immer Ja und Abend sagen Und jetzt Geh, aber mach die Tür hinter dir zu Ey, Broski, ne, das sieht man, dass du in real life keinen Fußball spielst Ich hab gespielt, das war zu schnell, Broski Das war zu schnell gespielt Ja, dann geh ich jetzt wieder alleine Ja, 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 Steini, Digga Jetzt kommt mein erstes Tor im Bro Club Ach, Junge, du musst ihn Oh mein Gott Geht aber auch, Alter Ey, das ist mein Bruder im Tor, der weiß, wo ich hinschieße Da verklemmt sich was noch neben der Hose bei dem Schluss Ey, voll unfair Alter, was war das denn für ein schlechter Steini hat einen Zwillingsbruder Irgendes erster Posten Eben, der weiß doch, wo ich hinschieße Komplett geschmiert, das Spiel Steini ist Zwillingsbruder, Alter Das ist ein Klon, sag ich von dir Eigene Märchen Na unten war doch gut, Benji Was macht das denn für siehst du wieder? Du fliegst gleich, kann ich den auswechseln? Erster Post Für alle Dinge, Benji, warum hast du jetzt eigentlich einen aufstehen? Warum siehst du schon fast so aus wie Steini jetzt denn, Bro? Ohhhhhhh Stabil Einfach nicht reden, sondern machen Kamera-Moment Ich muss mit meinem Bruder reden Einfach machen, Jungs Alter, das wäre wie ein Steini besoffenes Ich muss mit meinem Bruder reden Detlef, wo ist Detlef? Ich muss mit meinem Bruder reden Der hat ja gerade einen kassiert Der hat ja gerade einen kassiert Sören, ist der Sören Hallo, können wir doch schon ab? Mann! Wer ist das, wer ist das, wer ist das? Ist das Abou-Chaka? I'm in love with this, Bro Ey Benji, ne? Wenn der den so scheiße hat, was willst du denn da tun? Ah Benji, aber mal ganz ehrlich Du willst heute was sabotieren Bro-Ski! Warte, du hast schon dreiviertig schon früher gedrückt Hast gehört aber, ne? Irgendwas scheiße, er drückt und dann so 21, 22, 23 Was? Und sogar faul! Und jetzt muss es abgehen I believe I can fly I believe I can touch this guy Ohhhhhhh Lupfer ist da Lupfer ist da Lupfer ist da Lupfer, Lupfer ist da Sören War das ein Lupfer? Ich hab mich schon gewundert, was das wieder für ne Scheiße war Der war schön Seini, bei dir gelernt Der hat sich ja wieder auch gemauelt Eigener Möö-Chan Es läuft einfach bei dir nicht mehr pervers, Mann Uah Ähh Ähm Ja gut Ja gut Das ist zu früh Benji Dir fehlt einfach das fußballerische Verständnis Ne, das Ding ist aus jetzt Ah nein Alter, dir fehlt Lebensverständnis Schön doppelt gespielt Schön Bro-Ski, schön Ja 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 Let's go Kameramoment Alle in die Kamera, alle in die Kamera Oh Ja Er hat's von selbst gemacht Wird auch gut auf die Seite irgendwie Ey Boah Ski ist ne Maschine Benji, schöner Ball Ja mach ihn alleine, mach ihn alleine Ja Ja Jawoll Jetzt läuft es aber auf die Gegner Und das läuft Sehr schön Einer geht noch Aber gut gemacht davon Einer geht noch rein Ne, das waren vom Benji mal wieder vorbereitet Another one Ich wollte schon zusammenscheißen Benji Ich weiß, ich hab's gehört Benji, starker Ball Also man muss ja ehrlich mal sagen Simon Ja, alles Simon Ich renne noch gar nicht schneller Simon Ja Simon Alles ist Alles, wir konnten's gerade hinterher Was ist denn das zu ein Pass? Oh je Was hat die Welt noch nicht gesehen? Oh Du Duka, Junge Trotzdem ist Liebe wunderschön Oh ja, oh nein Das ganze Jahr Das nennt das Leben sonst nicht wahr Oh Denn mit dem Herz sind wir meist blind Wer von uns ist schon wie ein Kind Ich spiel die Linie Die Söhne Mannheims Sie sind da Freude und Leid das ganze Jahr Das nennt das Leben sonst nicht wahr Benji, bitte hart bei Schnauze Browski Oh mein schade Das Job ist nie gut Wir haben ihn noch, wir haben ihn noch So, guck, so macht man das Genau so macht man das Skill Pass Ja, ist so Du kannst ja untergegen was sagen Und durch Ja, jetzt wird's Zucker Jetzt wird's Zucker Jetzt wird's richtig Zucker Jetzt wird's hier mit dem CPU ausgespielt Und er zeigt an Er ist auch noch da Er zeigt an Ich bin auch noch da Auge um Auge, Zahn um Zahn Oh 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 Lächerlich Inchallah Inchallah Hey So Eben gehabt Was sollt ihr denn gekriegt haben Hey Da wird doch Da war doch irgendwas Der wird erst angezeigt nach dem nächsten Spiel Hallo könnt ihr mal still sein Wenn der Timo möchte eine Ankündigung machen Hey Hey Oder wollen wir noch euren Ding anbauen Erzähl mal bisschen grad von dir Jungs, wie geht's euch da draußen So, es geht weiter Wir gehen ins zweite Spiel Kelle hat noch Kapitän Mann Hey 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 Was ist denn los hier heute Hab, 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 hab So, es geht jetzt weiter Wir haben das erste Spiel souverän gewonnen Da jetzt endlich mal jemand Da drüber war Kein Problem Hab ich gerne gemacht für euch Halt dein Schnauzen Wir gehen ins zweite Spiel Let's go So, let's go Let's go Komm, zweite Spiel Hier direkt nachsetzt Das wäre ich glaube ich die erste Folge Wo wir beide Spiele hintereinander gewinnen Oder? Gab's das schonmal Ja, aber ich sag Broski, zustellen Junge Jetzt muss es in den professionellen Bereich Geht in den E-Sport Bereich Ne Oh, durch Ja, sehr schön Ja Eins gegen eins, Benji Eins gegen eins Benji, Benji Ach, der hat, der hat, der hat, der hat We live nie gezockt Ist gut BDF Das ist die Brunnerschaft da vorne Gar kein Problem Gar kein Problem Let's go, Broski Ja, sau stark Benji Richtig gut gemacht Jungs, stark Benji Wenn uns die T-Sie Jungs anficken wollen Dann verstehen wir uns hier Ja, wir, brah Richtige Entscheidungen drauf für Benji So wie wir es gleich gesagt haben So steckt man ihn durch Nee, Benji Ich bin ein schön breites Spiel Ja So muss es doch laufen Du hast es echt schön gemacht Ich überhole, ich überhole Ja, sehr schön Ich lass mich fallen Ich lass mich fallen Ich lass mich fallen Du musst aber end auf den Pfosten Ich fahre in dich hinein Es fühlt sich wie Liebe an Alter, kam jetzt halt mal euch Im BSD-Kanal, oder was? Schöner Ball Und Steini reagiert Denkt wieder nicht, dass er am Pass kommt Schöner Ball Ganz schön, ganz schön Ganz schön Ich würd ja nicht gefragt, Alter HHTG RUF NICHT Ich weiß Immer die Kopfballtore Siehst du, Alter Und du sagst schon, das ist effektiv Läuft bei dir Der ist dir Und jetzt will ich Steini Ja, sehr schön Steini, eins gegen eins Mach dich unsterblich Ich baue dir ein Denkmal hier Eins gegen eins Eins gegen eins Ich komm Steini, ich komm Eins gegen eins Das war Steuerkreuz Ich hör nur, ich komm Mach eins gegen eins Digga, der hat Steuerkreuz Er kann doch grad aus oder nach links Er kann nicht schräg Jungs, ihr müsst mit ansagen Wo der Ball hinkommen soll Wie im Training Kaufen sie jetzt für nur 199,99 statt 304,50 Euro Die 10 Wochenprogramm von Broski Sagt jedenfalls Es war gerade das 10 Wochenprogramm, wir haben es gekauft Let's go Ich habe es alto gemacht Oh klar Und ich war wieder in der Nähe Das war der Beweis, Benji Das 10 Wochenprogramm funktioniert Also kauft es, Jungs Erster Link in der Videobeschreibung Ey, ich war noch nie so häufig im Fitnessstudio wie in den letzten Tagen Ja Einmal Gamerbrother 2017 King of Fatal Das Leben legt einem nur Steine in den Weg Und beschießt einen mit einer Wasserpistole von Pisse Wieder und wieder und wieder Aber man muss sich aufrappeln und weitermachen Shigin Bei Rome Broski ist noch in seinem Loch drin Ja Privat läuft es Wie doch Unten Und er schießt mit seinem Ja, wenn du wieder in die Parade hinten reinläuft Drehst mich doch gleich von hinten um Ausströmen vorne Ganz raus, ganz raus Sehr schön Carbona Ja Oh, hättest du nicht schnell gespielt Ja, wir haben ihn doch noch Lass uns den Kopf hängen Oh Oh Warum neigst du den Kopf wenn wir den Ball haben, Junge? Ja Oh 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 Als Ah Oder Oh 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 WUHU FACK ALTER Deine Schale in der Hand Oh NEIN Der ist auch schon 100er der Typ, der hat Spielerfahrung Stark verteidigt Ja, aber was soll ich denn da verteidigen? Jetzt komm, noch mal Angriff, noch mal Konstellation Wir hatten ja auch, die Chance waren ja da Nimm's in die Hand Jetzt, Loch, Löchle Ja, komm doch Bei uns geht nix, ne, bei uns geht nix Kopfballmäßig 5 Mann im 16er und er schießt Oh nein Alter Ey, was haben wir aber ganz ehrlich für ein Pech Das ist nicht mehr feierbar Diese Kopfbälle, seit wann sind die denn so OP, Alter Jetzt, Jungs Letzte Minute Benji Ist ein Blatt, bei uns geht nix mehr Benji Was? Oh Bewegt doch deinen fetten Arsch da vorne, Mann Ach du Scheiße Ach du Scheiße Ach du Scheiße Das scheiße Spiel, wo du in der 90. Minute verkackst Ach Benji Ach Quatsch Nicht so Doch, doch, ist leider so, Benji, wirklich Da muss man einfach mal drüber reden Mach dir einfach mal einen Kopf Ja, ruh dich nicht auf deiner Leistung aus, weil die war halt einfach schlecht Muss man einfach sagen Man trennt sich dann nicht voll vom Weizen, das sieht man dann, wer im Halbfinale war Aber, ey, no joke, vorher hab ich gut gespielt Ich hab die Tore vorbereitet im letzten Spiel und gemacht Okay Benji Es war eine gute Situation, aber jetzt ist halt leider vorbei Ey, ich würde doch Wieder eine unverdiente Unentschieden Ja, diese Kopfbälle brechen uns halt echt noch das Genick Aber ich muss sagen, war trotzdem eine erfolgreiche Folge, ne, das war eine erfolgreiche Sendung Ja, aktuell Sendung, sind wir bei Pro 7? Ja, wir sind gerade bei Pro, äh, bei Pro 7 Und Ja, bei Pro, bei Pro 8 sind wir gerade Ja, bei Pro 8 sind wir gerade aktuell Grüße gehen raus Wie viele Tore hat die Crew eigentlich insgesamt von Pro 8 gekriegt? 7 plus 8 plus 2 Hör auf, schon stürzt dein Gehirn ab, wenn du es erzählst gerade Jungs, ihr wisst gar nicht, ihr wisst gar nicht, wie die Luft riecht dort im Halbfinale, ne, die ist rau Mach jetzt mal dieses Outro So, aber Die riecht richtig gut, ey Im Finale riecht sie noch besser, okay Wie riecht die im Halbfinale so? Richtig gut Jetzt haltet ihr einfach mal alle den Mund, ja Wir sind jetzt hier an der Sendung am Ende angekommen, ja Habt ihr eigentlich schon mal einen Controller in der Fähigkeit? Oh, seid doch einfach leise Lass den Daumen noch runter Jungs, wir sind raus, lasst ein Abo da Abonniert nicht Benji, ja Geht nicht zu ihm, schreit den Daumen, dass er scheiße ist Ich würde sagen, wir sind draußen Ich kann halt mal, lasst jedem von der Crew doch ein Abo und ein Like da Checkt die Folge bei Benji ab Und, äh, ciao Außer bei Benji auch Ciao Das war italienisch, heißt Tschüss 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 Bis zum nächsten Mal.